Das ist die Geschichte von Blaukäppchen. Ich bin Hausfäller. Ich bin Blaukäppchen. Ich bin die Cousine. Ich bin die rote Katzenbäller. Hey Cousine, hast du über der Katzenbäer gehört? Ja, ich habe keine Angst. Ich werde, werde ich für die Stadt. Ja, das ist gut für alles. Oh, oh! Hallo, wie geht's? Wie geht's gut? Wo gehst du? Ich geh aus meiner Cousine Saus. Warum gehst du deiner Cousine Saus? Ich muss sie eine Verladung geben. Hast du sie gesehen? Ja, ich hasse deine Cousine. Oh mein Gott! Oh, das ist die Katzenbäer. Oh, das ist die Katzenbäer. Ah, die Katzenbäer. Das wird an meiner Wann gut aussehen. Hier ist die Verladung. Sie wird in der Bärch. Oh nein! Oh nein!